Elif, unser Flamingo ist runtergefallen. Elif, unser Flamingo ist runtergefallen. Elif, beeil dich. Elif, du holst ihn jetzt. Was ist das denn? Mit Regenschirm? Ist das dein Ernst? Bruder, da kommst du nicht ran. Wir müssen uns beeilen. Du gehst jetzt zuerst runter. Elif, machst du das für uns? Du hast die Falsche rum an. Ich darf's auch nicht bezahlen. Elif, er geht weg. Beeil dich. Beeil dich, Schwester. War eigentlich hier auf dem Pool, aber der Wind hat das halt runtergeworfen, weil es ist heute echt windig, wie ihr seht. Kannst du da hinschwimmen? Elif, der ist schon viel zu weit weg. Elif, bitte. Sorry, ich trau mich nicht. Elif, da ist wirklich nichts im Wasser. Nein, ich trau mich nicht. Elif, bitte hol ihn. Leute, da ist im Wasser einfach eine Schlange. Seht ihr das? Ich geh da nicht ins Wasser. Elif, ich geh nicht ins Wasser. Es bewegt sich weiter. Es geht immer weiter. Mein Flamingo. Ich schwöre, der war teuer. 35 Euro. Zinns, ich seh ihn halt gar nicht mehr, Elif. Wo ist er denn? Da hinten. Nee, das geht nicht mehr, Schwester. Ich glaub, wir müssen uns von der Maus verabschieden. Wir haben sie gestern erst aufgeblasen. Gestern. Was hast du gerade gesagt? Alles Wichtig.